Heute Abend wird gekocht und es gibt heute die Terence Hill Pfanne. Zuerst schneiden wir Zwiebel. Ja. Zwiebel, kleine Stücke. Bisschen Margarine oder Öl in den Topf. Mit den Zwiebeln zusammen. Den Speck schneiden. Zu den Zwiebeln in den Topf. Schön aufs Feuer und angebrutzelt. Umrühren nicht vergessen. Am besten Handschuh tragen, ist heiß. Nachdem die Zwiebeln goldgelb sind, kommt dann etwas Tomatenmark rein. Und das Ganze wird dann nochmal aufgebrutzelt. Umrühren nicht vergessen. Nachdem wir jetzt das Tomatenmark mitgeröstet haben, wird es jetzt mit Wasser etwas abgelöscht. Und wieder umrühren. Jetzt schmeißen wir zuerst die Kidneybohnen rein und wieder anbrutzeln. Umrühren dabei. Sieht ja jetzt schon mal lecker aus, gell? Wenn jetzt alles gut durchgezogen ist, kommen jetzt noch zum Schluss die Baked Beans dazu. Müssen nur rauskommen. Hängen ein bisschen fest, aber kriegt man gleich. Ja. Jawohl, da sind sie. Und weiter garen. Und dann könnt ihr das nach Belieben würzen. Salz, Pfeffer, Zucker, wie ihr wollt, je nach Geschmack. Das Ganze wird jetzt noch durchgegart. Schön aufs Feuer, schön umrühren. Das sieht ja schon mal gut aus. Das macht mal richtig Appetit. Ein Stück Brot dazu dann. Das Terence Hill Pfännchen sieht ja schon geil aus, oder? Macht richtig Appetit. So, und jetzt guten Appetit. Sieht gut aus. Stückel Brot dazu. Mahlzeit. Schmeckt echt gut. Diese Portion ist für 2 Personen gedacht. Es macht satt. Stückel Brot, wie schon erwähnt. Ihr seid echt richtig satt.